Hallo, willkommen bei Conny Canarias Spanisch mit Conny. Bienvenidos a Conny Canarias. Wir machen noch weiter Ausdrücke mit dem Verb machen und tun. Seguimos con expresiones con el verbo hacer. Etwas kaputt machen, etwas kaputt machen. Hacer pedazos algo. Hacer pedazos algo. Du bist ja groß geworden. Du bist ja groß geworden. Estás hecho un hombre. Estás hecho un hombre. Ich dachte, du wärst in Maspalomas. Ich dachte, du wärst in Maspalomas. Te hacía en Maspalomas. Te hacía en Maspalomas. Guttun, guttun, hacer bien. Hacer bien. Schlecht tun. Schlecht tun, hacer mal, hacer mal. An den Strand zu gehen hat mir gut getan. An den Strand zu gehen hat mir gut getan. Ir a la playa me hizo bien. Ir a la playa me hizo bien. Jemanden gehorchen oder auf jemanden hören. Hacer caso a alguien. Hacer caso a alguien. Hör auf mich, hör auf mich oder glaub mir, hazme caso, hazme caso. Er oder sie tat, als ob er oder sie mich nicht sehen würde. Er oder sie tat, als ob er oder sie mich nicht sehen würde. Hizo como que no me vio, hizo como que no me vio. Sich verstellen, hacerse, hacerse. Er spielt den Bösen im Film, er spielt den Bösen im Film. Hace de malo en la película, hace de malo en la película. Spiel nicht den Dummen, spiel nicht den Dummen. No te hagas el tonto, no te hagas el tonto. Es fällt mir schwer, das zu glauben. Es fällt mir schwer, das zu glauben. Se me hace muy difícil creer eso. Se me hace muy difícil creer eso. Es ist kalt, hace frío, es ist warm, hace calor. Heute haben wir schönes Wetter. Heute haben wir schönes Wetter. Hoy hace un buen día. Hoy hace un buen día. Ja, und so ist das wirklich hier in Maspalomas. Und damit sage ich Tschüss, bis zum nächsten Mal.